Wie alle Märchen beginnt auch dieses mit Es war einmal. Es war einmal vor langer, langer Zeit in einem fernen Land ein kleiner, sauberer Fluss, in dem sich viele bunte Fische tummelten. Dieser Fluss trug den Namen Pozo Azul. Auch heute noch ist der Pozo Azul voller bunter Fische. Noch. Denn außer den Fischen gibt es mittlerweile im Fluss noch etwas zu bestaunen. Müll. Unmengen von bedenkenlos entsorgten Zivilisationsunrat. Verpackungsreste, Gläser, Flaschen und Haushaltsabfälle jeder Art. Venezuela möchte gern ein weltoffenes und modernes Land sein. Und auf den ersten Blick ist es das auch. Doch hinter den Kulissen offenbaren sich die zahlreichen Probleme, die vor allem aus der ständig zunehmenden Bevölkerungsdichte in großen Teilen des Landes resultieren. Umweltbewusstsein ist für den überwiegenden Teil der Venezolaner ein Fremdwort. Man lebt mitten im Müll. Und das ist durchaus wörtlich gemeint. Die Zivilisation rückt immer dichter an die bisher noch intakten Urwälder im Süden des Landes heran. Und mit ihr kommt der Müll. Noch vor wenigen Jahren war der Pozo Azul, etwa 40 Kilometer nördlich der Stadt Puerto Ayacucho gelegen, ein kleiner sauberer Fluss, der von den Einheimischen gelegentlich zum Baden genutzt wurde. Dies ist nach wie vor der Fall. Allerdings ist das Gebiet zwischen Fluss und Stadt heute bereits weitgehend besiedelt. Die Auswirkungen auf den Pozo Azul sind katastrophal. Der Fluss gleicht mittlerweile einer Müllhalde. Und zu den Dreharbeiten unter Wasser müssen wir uns, zumindest an einigen Stellen, bereits überwinden. Der Anblick des einst zauberhaften Biotops ist für uns besonders traurig, da wir den Fluss noch aus früheren Jahren gut kennen. Doch nach wie vor sind Artenreichtum und Individuendichte im Pozo Azul beeindruckend. Große Ansammlungen von verschiedenen Buntbarschen haben in den flachen Uferbereichen ihre Reviere bezogen, die sie auch zur Pflege und Aufzucht ihrer Jungfische nutzen. Pozo Azul ist die Kinderstube vieler Fischarten. Hier ist ihre Brut sicher vor großen Raubfischen. Bereits einige Kilometer weiter nordwestlich mündet der Pozo Azul, wie alle kleinen Flüsse dieses Gebietes, in den mächtigen Orinoco. Der fließt weiter nach Norden, in die dichter besiedelten Gebiete Venezuelas. Die Bevölkerung des Landes wird weiterhin so rasant anwachsen. Und damit verbunden werden natürlich auch immer größere Gebiete zivilisiert. Flüsse wie der Pozo Azul werden sich in Abwassergräben verwandeln, in denen keinerlei Leben mehr möglich ist. Dann werden auch Schwärme von Aquarienfischen nach und nach verschwinden. Und außer ein paar Indianern wird es niemanden interessieren. Doch das ist der unabänderliche Lauf der Dinge. Alle Märchen beginnen mit Es war einmal.